Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit verließ Jesus das Gebiet von Tyrus und kam über Sidon an den See von Galiläa, mitten in das Gebiet der Dekapolis. Da brachte man einen Taubstummen zu Jesus und bat ihn, er möge ihn berühren. Er nahm ihn beiseite, von der Menge weg, legte ihm die Finger in die Ohren und berührte dann die Zunge des Mannes mit Speichel. Danach blickte er zum Himmel auf, seufzte und sagte zu dem Taubstummen, Ephata, das heißt, öffne dich. Sogleich öffneten sich seine Ohren, seine Zunge wurde von ihrer Fessel befreit und er konnte richtig reden. Jesus verbot ihnen, jemand davon zu erzählen. Doch je mehr er es ihnen verbot, desto mehr machten sie es bekannt. Außer sich vor Staunen sagten sie, er hat alles gut gemacht. Er macht, dass die Tauben hören und die Stummen sprechen. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Jesus schenkt die Gnade, obwohl er weiß, dass es sein Wort nicht befolgt. Das ist etwas, was wir von ihm lernen müssen. Dass wir, auch wenn wir enttäuscht werden, verletzt werden, wenn man sich gegen uns wendet, dass wir dennoch lieben. Wo wir merken, ich bin für jemanden da gewesen und die Person hat überhaupt nichts begriffen. Und eigentlich habe ich damit nur seinem Stolz eigentlich noch weiter geholfen. Seine Enttäuschung. Und diese Enttäuschung, die führt uns zu Jesus am Kreuz. Erst dort hat er die Schuld, die Sünde, den Ungehorsam der Menschheit getilgt. Im Kreuzestod hat er die Macht der Sünde gebrochen. Und in seiner Auferstehung begegnet er uns und bietet uns an, dieses Leben frei von den Ketten der Sünde. Jeder fühlt in sich die Macht der Sünde, bei jedem nimmt sie eine andere Form an. Aber im Wesen ist es immer dasselbe. Das Nein zu Gott. Der Ungehorsam. Dass man mehr auf sein eigenes Inneres hört, als auf das, was wir eigentlich wissen sollten, was Gottes Wille ist. So war es ja auch schon bei Adam und Eva. Sie wussten, dass sie von dieser Baum in der Mitte, der Baum der Wahrheit und des Lebens, nicht nehmen dürfen. Und dort tun sie es, von der Schlange verführen. Weil sie glauben, dadurch erlangen sie eine Erkenntnis, die über das Maß hinausgeht, das sie jetzt besitzen. Wie eine Gesellschaft, die meint, alle Tabus brechen zu müssen und sich dadurch weiterentwickeln zu können. Wenn ich mich an diese und jene Gebote nicht halte, erlange ich vollkommene Freiheit und dadurch lerne ich das Leben mit eigenen Augen zu sehen und entdecke ich Dimensionen, die mir in meiner Naivität vorher verborgen geblieben sind. Und doch ist das ein Leben, das in die Irre führt.
dass die Energie des Menschen seine Kraft verpuffen lässt auf Wegen, die unnütz sind, die nichts bringen. Wie viele machen sich Menschen Gedanken und strengen sich an für Dinge, die eigentlich umsonst sind. Aber es ist der Götze, der sie reitet und dem sie ihr Leben opfern. Wie viel grübeln Menschen nach, studieren, machen sich einen Kopf und das kostet viel Energie. Aber es ist verlorene Kraft, weil die Menschen darin nicht danach suchen, was Gott von ihnen will. Und sie folgen ihren eigenen Emotionen, Gefühlen, Anmutungen, Absichten und so weiter. Dadurch verkümmert der Mensch wie eine Pflanze, die vertrocknet, die immer mehr in sich selbst sich verkrümmt und letztlich daran eingeht. Es wirkt nur oberflächlich gesehen naiv, sich zuerst am Willen Gottes und an den Geboten zu orientieren. Aber dadurch wird der Mensch frei von allem Unnützen, sodass er wirklich zu seiner wahren Größe gelangt, sich entfaltet und die wirklich wichtigen Dinge bedenkt und in Angriff nimmt, dass er wirklich tatkräftig ist und seine Liebe wirklich Hand und Fuß bekommt. Wir wollen den Herrn bitten, wenn wir auf das Kreuz schauen, heute ganz besonders am Freitag, besonders um 15 Uhr, der Sterbestunde des Herrn. Das Kreuz ist der Baum des Lebens. In ihm sehen wir den Herrn. Er ist unser Weg, die Wahrheit und das Leben. Damit auch unser Leben dem Willen des Vaters, im Willen des Vaters aufgeht und dort wahre Frucht bringt, sodass wir uns wie Jesus am Kreuz ganz hingeben können. Amen. Vergelt's Gott.